fahren. Mit dem Fuß unterwegs. So. Wir rufen zum englischen Gruße, zum letzten Mal. Jetzt will ich erst mal hingehen. Das ist allerdings. Ja, aber hey, hat gespürt aber noch. 1941 oder was? Drei Stück hatten wir. 3 Stück. Ich weiß nicht, wo die geblieben sind. Ja. Bei uns war ich auch in der Familie. Da oben Thomas Schüler, wir haben Klepper Haben wir- in oben. Haben wir verfolgt irgendwie Ja. und da ist das. Die eine hängt nach der. Ja. Ah ja, nächste Woche aktiviert. Ich das gewusst hätte. Ja. Ich hatte gestern Abend gehört, dass es rasselt. Ich wusste nicht. Ja, ja. Na schon. Aber vieles Jahr haben wir ja auch gerasselt. Da hast du noch einen. Hä? Vieles Jahr haben wir ja auch gerasselt. Hey, auf der Eik. Hast du aber nicht Weiß ich mitgekriegt. nicht, das weiß ich nicht. Na schön. Absolut Zeit, dass Reinhard von Aufnahme gar nicht. Ja. Ja, zum Wohl. Zum Wohl, Prost. Bis nächstes Jahr. Eigentlich kann es sein. Das kann sein, ja. Und geht's gut? Alles gut. Okay. Auch Rita auch? Ja. Ja, will ja Terrasse fast alles anlegen. Ich bin da gezeigt da. Ja, ja. Und in 6 Wochen kommen die Steine erst wohl. Ja. Sehr verdächtig. Ja, da gucken wir jetzt mal, ob wir noch andere So,
Es gibt auch eine normale Willi. Ich suche einen richtigen Willi. Bleiben wir schon mal bei dem. Also, ich lebe auch nicht richtig. Seit gestern unterschied beim Alfred und bei Marianne eingeredet. 25 Zügen gewendet. Danke. Ja, danke. Hat er dabei in die Krankenkasse und dann Zweite Impfung. Ja, zweite Impfung. Ja. Genau, zweite Impfung. Wurst. Das nicht machbar wäre. Also ich habe einen Zähnemogen, weil ich rufe dort jetzt Haushaltsimpfung und 2 Jahre über Sachsen. Kann sein, dass wir noch 6 Ja, genau. Wir haben auch eines der schärfsten Impfgesetze. Die Ganze rausgenommen oder so. Das ist wirklich Wenn schon mal da sind und dann wieder was wir brauchen, ist das Wora. Wir jetzt zum Beispiel Das hat gestimmt. Richtig, der lag da. Haben wir gesehen. Ja, der Leichnam ist noch da. Jetzt geht's Der auch. Arm hat gefehlt. Also auf Bahn. Ja. Die alten Leute waren ja immer bedacht auf den Klaren, weißt du? Die haben viel vom Klaren gehalten. Von und Nee, Kalle, hör auf. wenn es irgendwie möglich ist, das Haus noch überstreichen, dass das eventuell dann 4 Jahre gemacht wird. Ja, ist ja mehr so oft. Dienstag so oben. Ja, wie es euch passt. Nee, Dienstag so oben, mehr so offen da. Wir müssen ja unterhalten, weil der oben nicht berichten. Ja, ne? Genau, bis heute Nacht. Reinhard, kommt gut nach Hause, schöne Gruß zu Hause. Hat mich gefreut, euch wieder mal zu sehen. Doch, doch, doch. Ach so. Du warst zu spät etwa. Du warst ja 5 nach 6. Da war ich ja schon fertig. So spät nicht. Da waren meine Füße schon. Ah.